Weißt du, was die Polizei ist, Widock? Sie hat eine lange Geschichte, aber eine noch größere Zukunft. Der perfekte Polizist ist eine Junggesellenmaschine. Der Staat ist seine Geliebte, von der er träumt es nachts. Die Beschützung der Schwachen gegen Bosheit und Gewalt? Er wird schon etwas getan haben. Gerechtigkeit ist ein Gefühl aus schwerem Blut und pochendem Hirn. Es ist so, dass die sich mit dem Gesicht auf den Waldboden legen müssen. Die Polizei muss oft das Üble zulassen, ja, wir günstigen und zu weit ausüben, um das Gute zu tun. Straße frei! Denn wo wir gehen, geht der Kaiser! Wo wir stehen, steht der Kaiser! Lauter! Der Kaiser! Lauter! Der Kaiser! Untertitelung des ZDF für funk, 2017